Alarm! Ah! Worüber? Komm, spuck's aus. Hast du dir jemals überlegt? Das ist zu blöd. Ihren Ausweis bitte. Ja. Ihre Papiere sind in Ordnung. Ich muss bloß Ihre Papiere sehen. Sie, heil! Ich muss Ihre Ausweispapiere sehen. War mein Fehler. Guten Tag. Hi! Gut, dann bring das zu Job. Josef ist diese Woche nicht da. Hast du die Extras dabei, die ich haben wollte? Was für Extras? Weiß schon, die Extras eben. Ach, vergessen. Vergessen? Ich hab dir 50 Mark dafür gegeben. Ja, vergessen. Die 50 Mark sind ausgegeben. Komm noch mal 50.